Papa und Mama machen Picknick, Hund sitzt nur rum und schau blöd und Mimi will jagen oder naja Lecker Katzengras, ne? So, hab den Hund in den Schatten reingelegt. Bisschen wenigstens Schatten hat. Na Finja, da ist ja auch die Mimi. Was er jetzt wohl gesehen hat. Ich seh nichts. Na Mimi, was hast du denn jetzt vor? Mein Schatz. Na, du hast mal ein bisschen jagen, Schatz. Oje, jetzt kommt gleich ein Motorrad. Oh oh, Angst. Oh oh. Eieieieiei. Na komm, halt mal wieder raus Schatzi. Liebling. Na komm. Habt ihr da noch was zum Trinken gestellt? Schau mal da. Lass trinken. Na Schnucki. Nicht mehr jagen. Na. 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 Ja, oder harf an der Mimi. Auf dem Bildschirm. Ha. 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 Na, kleine Mausi, magst du jetzt doch noch ein bisschen jagen, bevor wir heimfahren? Schaut mal, wie schön, wunderschön. Na, hörst du das? Du kannst ein Vögel zwitschern, ne? Oh, und wieder zurück. Ach, nö, doch nicht. Jetzt erst mal untergreifen. Ah ja, jetzt muss ich mal reinfischen, wie süß. Was machst du denn da, hm? Gehst du fischen, hm? Schlaues Kätzchen legt sich in den Schatten. Ja, das war wohl nicht so schön. U-M...! Die Marschöhnung!